Und dann wurden wir erwachsen und auf euch losgelassen Keiner wusste, wo wir hergekommen sind Und wir wussten gut zu spielen, denn wir konnten nicht verlieren Hey, hey, wir sind bereit Wir, wir sind einfach klasse Wir können einfach alles Wir sind eins für die Ewigkeit Wir sind eins beim HBW Wir sind eins und wir werden es auch bleiben Liebe HBW-Familie, am Ende einer Saison heißt es auch immer Abschied nehmen von ein paar Spielern Natürlich haben wir uns das in dieser Saison anders vorgestellt, als es jetzt kommen muss Aber für uns ist es wichtig, dass die Spieler, die uns auch in diesem Jahr wieder begeistert haben, trotzdem verabschieden können Heute verabschieden wir Philipp Taleski, der vor dieser Saison kurz vor Rundenbeginn von den Rhein-Neckar-Löwen zu uns gewechselt ist Und uns mit seiner offenen, freundlichen Art und seinem Engagement unterstützt hat Dafür möchten wir uns bei dir, Philipp, recht herzlich bedanken Und wünschen dir für deinen weiteren Lebensverlauf alles Gute und viel, viel Glück Wir haben dir ein Bild als Andenken an die Zeit beim HBW Und hoffen, dass es irgendwo in deiner Wohnung einen schönen Platz findet Damit du auch die Zeit bei uns in guter Erinnerung behältst und oft daran zurückdenkst Vielen herzlichen Dank und alles Gute HBW HBW